Ha ha ha, habt ihr das Wortspiel gemerkt? Vulkan. Ich wusste, dass wir auf jeden Fall noch die rote Farbe kriegen. Ansonsten würde ja eigentlich theoretisch nur noch gelb werden. Oh, hier ist es heiß. Ein Ort von Feuer und Magma. Okay, das heißt, wir kriegen... Ich denke mal, wir werden hier die rote Farbe kriegen, weil... ...mit was für einer anderen Farbe sollte man einen... Hier ist eine andere Farbe. Der brennende Spirit der Flamen. Das Gesicht in der rote Farbe. Schauen wir doch mal, was passiert, wenn wir den da reinschicken. Ah, es brennt. Und verbrennt. Alles klar. Mal schauen, wie wir diese Farbe dann... ...bam besten nutzen können. Wenn wir sie dann irgendwann mal bekommen. Oh ja, das war intelligent. Okay. Einmal... Ups, aber da brauchen wir hier an. Komm schon, ja. Oh, Moment. Geht doch. Zack, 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 zack. Zack, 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 zack. So. Fischen. Du kannst auf den rote. Aber nicht zu lange bleiben. Jawohl, nicht zu lange. Hui. Das war knapp. Oh. Hui. Jajajaja. Hm. Sehr gut. Okay. Da geht's weiter. Bin mal gespannt, ob man die rote Farbe bekommen kann. Oder ob die vielleicht einfach nur... Jawohl, heiß wie die Hölle. So. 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 Damit wir nicht auf das rote kommen, weil das muss ja eigentlich nicht sein. Oh, Moment. Das ist gar nicht mehr blau. So. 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 Ich will die Farbe noch einsammeln. Okay. Da ist die rote. Da ist die rote. Da ist die rote. Irgendwie. Okay. Für jede Tür ist ein Scheiter. Ich glaube, ich werde den Typen erstmal hier in die Wand kleben. Oh, Moment. Ich muss ihn ranrutschen lassen. So. So. Ja. Das war gar nicht so die blödeste Entscheidung. Ja, super. Zufrieden gesprungen hier. So. Zack. Und zack. Da ist er. So. Genau. Oh, Moment. Schaffe ich das vielleicht auch einfach, wenn ich von der Kiste springe? Ha. Hör mir wieder zu kompliziert gedacht hier. Zack, zack. So. Aufwischen. Okay, Preisfrage. Wie komme ich da jetzt wieder hoch? Idee. Idee, Idee, Idee. Schöne Arme mit Braun ein. So. Dann brauche ich hier... Blau. Oh, die Farben sind fast alle. Mistvieh? Oh, okay. Mistvieh. Ah. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. So, einmal hier wieder grün und braun. Zack. Schöne alles mitnehmen, jetzt können wir den noch wieder loslassen. Rot. Das ist wohl wahr. Ja. Und über deine Schuld. Wieso Schuld? Ich hab doch nichts gemacht. Okay. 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 Das Ding ist, wo muss ich denn jetzt hin? Okay. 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 Weiter geht's. Weiter geht's. Weiter geht's. Okay. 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 Speicher-Punkt. So, hier wird nichts weiter sein. Hier werde ich immer weitergehen. Um das Ding kümmere ich mich jetzt einfach mal gar nicht. Zeig, zeig, zeig. Steig. Ich bin ein Mgaverin. Ich bin ein Mgaverin. Ich bin ein Mgaverin. Ich seh hier keinen Spalz. Ah, den Spalz. Alles mal schön heller leuchten. Na, was haben wir noch? Die Leere haben wir noch nicht. Ich bin so ein Deppel hier. Ich bin so ein Mgaverin. Nein, es geht nicht anzuzünden. Es löscht meine Farbe. Kann ich da drüber springen? Ich hoffe es. Nein. Okay, da brauche ich dann wohl Grün. Grün. Und zwar richtig gezeigt. Das ist gut. So. Scheiß schwule Schnecke, ey. Jawohl, geht doch ab. Vorsichtig sein. Jawohl, vorsichtig sein. Ah, nein. Aber man kann ihn trotzdem anzünden. Ich bin so ein Mgaverin, dass das ist. Nein, keine Ahnung. Es geht nicht. Oh, doch. Oh. Gott. Da gaan sie. Kann... Stimmt. Geil. Aha. Ren, du Penner! Richtig. Oh, Lava! Your journey goes from cold to heat. Saiz, this must be the hottest place on Earth. Whoa! Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Hm, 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 hm. You may be completed. Da würde ich jetzt ehrlich gesagt nicht so drauf wetten, irgendwie. Sehr schön, da haben wir die Schalter. Maybe. Vielleicht sind wir das. Vielleicht aber auch ganz und gar nicht. Sehr schön. Oh, da hinten sehe ich schon wieder Leere. Okay, einmal wieder da hoch. Ich habe nämlich keine Lust in die Lava zu jumpen. Und dann weiß ich auch schon, was ich mache. Ich habe noch nicht die Lava zu schnauern. Und dann muss ich das mal wiederholen. Und dann muss ich das mal wiederholen. Oh, ne, was ich mit ihm in den Brot? Oh, nice, come. Das wäre arschknapp geworden. Ist das wieder eine Hunde? Ja, ist es. Aber diese Zeit, du wirst nicht auf jemanden, du bist dein eigenes Licht. Das ist ein Licht. Oh, knapp. Okay, alles klar. Zack, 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 wieder schnau-fischen. Nein! Sollen cheat. So. Ich hab hier einfach mal mit so ein bisschen Farbe rumgeschmiert. Bisschen viel. Ich hab hier einfach mal mit so ein bisschen Farbe rumgeschmiert. So, einmal schön schnell da rüber schleichen. Staying on the ground is not safe. Ah, okay, das ist wieder so eine scheiß Mutterschnecke. Loser. So. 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 Das könnte eine lange Prozedur jetzt werden. Aber das macht ja nichts, wenn wir Zeit. Hey! Scheiße! Oh, Mann! Ich habe vergessen, dass es dreckig ist. Warum? So. Oh, Mann! Dann komm doch erst mal her, du blödes Vieh. Oh, Mann! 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 Mann! Oh, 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 Mann! Muss man ja richtig schnell! Nee, gar nicht! Muss man gar nicht! Lass mich einfach von dem Ding hochdrücken! Ja! So, sehr gut! So, wir haben noch das! Prepare to run! Nein! Okay! Nein! Oh, Gott! War das knapp! Mann, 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 Mann! So! Wischen wir da oben schon mal alles ein! Prepare to run! Ah! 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 Verdammt! Hab gedacht, ich hätte das besser teilen können! Tut mir leid, Leute! ... Scheiße! Scheiße! Scheiter nicht mehr rechtzeitig bekommen! Ah! Toll. Auch noch versprungen. Ach, ja, ich liebe es. Ja, ich liebe es. Ja, ich liebe es. Ja, ich liebe es. Ja, wenn ich so kläglich versage. Was? Wie ist diese Drechsel aber denn schneller als dieses Ding? Das war doch sonst nicht der Fall. Das schau ich in den einfachsten Scheiß nicht mehr, oder was? Den schaffe ich natürlich wieder. Jawohl, rennen. Geht doch. Just like the other times. You must run. Hey, das war's. You are real. The man who perish you. Okay, weiter, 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 weiter. Schließlich, schließlich, schließlich. Schließlich, schütt, schütt. Los! Los! Fuck it. Dieses Dreckstigenjahr nicht bekommen. Oh Gott! Remorse. Regret. Nein! Ja, nur noch mal. Du musst es machen. Es ist nicht deine Schuld. Du hattest keine Wahl. Und auch der Vulkan wurde dann vom Nichts verschlungen. Dann bin ich mal gespannt, ob es noch was nächstes gibt.